Chip Tuning for you. Ja, heute haben wir mal ein bisschen was Exotisches hier. Ich bin nicht der typische i30N-Tuner. Ich mache diese Fahrzeuge gelegentlich, auch Kia Stinger. Sehr komplexes Steuergerät. Eingangsmessung vom i30N, 277 PS und 400 Newtonmeter. Das ist schon immer relativ strong. Die Fahrzeuge streuen übelst nach oben. Stufe 1, ohne Hardware, hat jetzt das Fahrzeug 300 PS und 460 Newtonmeter. Die Kurbel würden wir mit reinpacken. Wir haben jetzt aktuell 13 Grad hier in der Halle. Man kann mit verschiedenen Änderungen, Ladeaufkühler, Downpipe, dieses Fahrzeug locker auf 330, 340 PS und noch ein bisschen Drehmoment anheben. Ist schon eine Waffe. Geiles Entertainment drin, cooles Auto, finde ich richtig super. Ich übergebe das Fahrzeug jetzt am Kunden. Ja, und als kleines Bonus oder als Bonus in diesem Fahrzeug kann man Bob Bang schaltbar machen auf N- und Sportmodus. Wird dann im Video gezeigt. Hört sich nett an, kann man machen, muss man aber nicht. Habe ich einfach mal reingemacht. Kunde wird sich freuen und in diesem Sinne, ich verabschiede mich. Ciao, ciao.